Ja, guten Morgen. Herzlich willkommen auch von uns her. Ich freue mich so. Man merkt jetzt einfach, wie die Kirche wächst. Es ist schön, euch vor Ort zu sehen. Natürlich auch ganz herzlich willkommen zu Hause. Aber jetzt kommt wieder Stimmung auf, oder? Ja, ich habe so Freude hier. Man spürt wirklich wieder, dass eine Menge von Menschen hier sind. Das macht die Atmosphäre einfach schöner und kraftvoller irgendwie auch. Hey, wir werden heute über das Thema reden. So findest du Freunde fürs Leben. Es ist ein Privileg, darüber zu sprechen, auch mit Leo und Susanna. Die werden nachher mit Video noch dazukommen. Richtig. Und wir sind beide begeistert über dieses Thema, weil es unser Leben reich macht. Und ich sage dir eins, Freunde oder Menschen in deinem Umfeld, die können dir entweder Flügel verleihen oder sie ziehen dich herunter. Also es gibt eigentlich diese zwei Arten von Menschen. Und es ist so cool, Leute zu haben, die einen beflügeln. So ist es. Wir werden keine theoretischen Abhandlungen machen über Freundschaft, sondern wir werden Geschichten erzählen aus unserem Leben, auch die dich und uns bewegen sollen, inspirieren sollen. Wie bringst du Schwung in deine Freundschaften? Wie kannst du auch vielleicht ungesunde Beziehungen erkennen? Da musst du vielleicht was abschneiden, um an einem neuen Ort zu investieren. Simon, so cool mit dir zusammen zu wirklich. predigen. Wir sind Freunde schon Jahrzehnte. Also Das ist so. Man fühlt sich richtig alt, wenn man das sagt, aber wir sind wirklich schon seit Jahrzehnten, 2 Jahrzehnten sind wir Freunde. So ist es. So gut. Ja, wir haben in den letzten Wochen diese Pyramide angeschaut. Wir haben gemerkt, Freundschaften zu bauen, Beziehungen zu bauen, ob das jetzt Ehe ist oder eine andere Beziehung, hat immer damit zu tun, dass man mit dem richtigen Fundament beginnt. Es beginnt damit, wie du dich selber siehst in den Augen Gottes, dass du realisierst, es gibt eine geistliche Dimension in deinem Leben, die das Fundament allen dessen sein sollte, das du überhaupt tust, zum Beispiel Freundschaft oder auch die Ehe. Letzte Woche haben wir Rucksäcke bei Jesus deponiert. Wir alle bringen Rucksäcke aus unserer Geschichte mit, Süchte, Verletzungen, Dinge, die nicht so in Ordnung sind. Und wenn wir dann in Beziehungen hineinkommen, dann wird es plötzlich zwischenmenschlich anstrengend und schwierig. Und heute merken wir in den Beziehungen und Freundschaften drin, dass man wirklich Freundschaften bauen kann, die fürs Leben halten. Nächste Woche dann emotional, dann wird es ganz emotional und in 2 Wochen schließen wir mit dem Höhepunkt Sexualität dann ab. Heute also über Soziales. Immer wieder in unserem Leben gibt es so Momente, wo wir uns fühlen wie so ein Zugpferd, das Lasten durch das Leben zieht. Vielleicht kennst du das auch. Es gibt Momente, da ist es einfach schwer. Zum Beispiel, wenn du umziehst von einem Ort zum anderen, dann spürst du alle Lasten, die in deinem Leben sich angesammelt haben, ganz physisch. Und hast du es auch schon erlebt, dass dann Leute dir schreiben, die du eigentlich gar nicht zu deinem Freundeskreis zählst, die dich bitten, bei ihnen zu helfen beim Umzug? Wenn es nämlich schwer wird im Leben, dann suchen wir nämlich die Freunde, die helfen, unsere Lasten zu ziehen. Lasten nicht nur physisch, sondern es kann auch eine Krankheit, es kann Leid sein, es kann ein Todesfall sein in deinem Umfeld, die plötzlich auftauchen und wir spüren die Last des Lebens und in diesen Momenten fühlen wir uns wie so ein Lastpferd und wir wünschten uns, es gäbe noch ein zweites an unserer Seite und vielleicht ein drittes und ein viertes, damit die Last auf mehrere Schultern verteilt wird. Ein belgisches Lastpferd ist in der Lage, 3,6 Tonnen zu ziehen. Stell dir das mal vor, 3,6 Tonnen. Und wenn dann die Last unseres Lebens mehr wird als 3,6 Tonnen, dann kommt ein zweites dazu. Du siehst die eingeblendet, die belgischen Lastpferde, die sind in der Lage, 3,6 Tonnen alleine zu ziehen. Man rechnet dann, wenn es 2 sind, wie viele Tonnen können sie dann tragen oder ziehen? Das ist eine einfache Rechnung aus der Primarschule, aber sie stimmt nicht. Wenn 2 Pferde nebeneinander eingespannt sind, sind sie in der Lage, bis zu 10,8, das Dreifache der Last zu ziehen. Und wenn sie noch miteinander trainiert haben, dann sind sie in der Lage, das Vierfache, bis zu 14,5 Tonnen durch die Gegend herumzuschleppen. Wenn du also ein solches Lastpferd an deiner Seite kriegst, das noch einmal in der Lage ist, Last zu tragen, dann ist mehr möglich als nur das Doppelte. Und solche Freunde, die wünschen wir uns genau in den Momenten, wo es vielleicht schwer wird. In der Bibel lesen wir auch davon, in solchen Momenten, wo es schwer wird, wird es sogenannte Freunde geben. Es ist ein Vers eingeblendet, die plötzlich auftauchen, die aber eigentlich dir nichts nützen, sondern sogar schaden. Aber ein echter Freund steht zu dir und hilft dir, Lasten zu tragen. Wo sind diese Freunde, wo sind diese Zugpferde in deinem Umfeld? Kommen die dir jetzt in den Sinn, wenn du an deine Lasten denkst? Ich hoffe es schon.
Soziologen haben herausgefunden, dass wenn wir so eine Zeitspanne von 7 Jahren in unserem Leben zurückspulen und mal anschauen, wie sich die Freundschaften entwickeln, dann sind 50% unserer Freunde ausgetauscht. Wir haben immer noch ungefähr gleich viele Beziehungen, sagt man, aber 50% der Freunde, die wir hatten vor 7 Jahren, die sind weg, dafür sind neu gekommen. Nur 30% deiner Freunde sind ungefähr noch gleich nahe in deinem Leben und nur die Hälfte sind immer noch dieselben Menschen. Also die Lastpferde in unserem Umfeld, die tauschen sich aus. Das ist einerseits normal, aber es sagt uns auch, dass solche Freunde in unserem Leben kostbar sind. Die hat man nicht einfach, sondern man sollte sie pflegen. Freundschaften muss man bauen, damit man sie dann hat, wenn man Lasten trägt im Leben. Und auch dafür, um Lasten mit anderen Menschen zu teilen. Heute schauen wir an, wie wir Freundschaften gestalten können. 5 Arten von Freundschaften werden wir genauer unter die Lupe nehmen, um eben diese Zugpferde in unserer Freundschaft zu erleben. Und die erste wird uns Leo jetzt gerade näher bringen, die erste Art der Freundschaft. Freunde des Herzens, und so ein Freund bist du für mich, Dave, schon über 20 Jahre. Ich finde es mega wichtig. Ich habe meine Ehe, ich habe meine Familie, ich habe meine Church, ich habe meine Small Group, aber ich brauche noch Freunde, die ganz, ganz eng auch auf einer Herzensebene im Leben unterwegs sind. In Hebräer Kapitel 10, Vers 24 steht geschrieben, lasst uns aufeinander achten. Wir wollen uns zur gegenseitigen Liebe ermutigen und einander anspornen, Gutes zu tun. Und Dave, du spornst mich immer wieder an, in der Freundschaft Gutes zu tun. Es sind für mich so 3 Punkte. Das erste ist Ermutigung. Es ist so wichtig, uns gegenseitig zu ermutigen. Yes, ich nehme das mir mega zu Herzen, wenn ich dich höre am Sonntag zum Beispiel. Das ist ja einfach, was du tust, deine Main Calling. Und dann kommt mir in den Sinn, oder ich merke, wie du die geistliche Atmosphäre auch heute gerade wieder so geprägt hast. Und ich sage dann, hey Leo, was du gemacht hast, das macht so einen Unterschied. Weil ich weiß selber, wie das ist. Manchmal haben die Leute das Gefühl, man hört das ganz oft, aber es ist nicht unbedingt so. Und dann zu hören, dass es sich lohnt, dran zu bleiben und nicht aufzugeben, in welchem Bereich auch immer, finde ich mega wichtig, und das ist mir wichtig, dass du das weißt. Also du sagst ja nicht einfach nur, du bist blond, du bist toll, du bist gut, also all diese Dinge, sondern du profitierst immer aus der Sichtweise von Gott ein Kompliment zu machen. Also, weil oft sieht man aus lauter Problemen den Calling gar nicht mehr. Und darum sind Freundschaften mega wichtig, immer wieder mal ein bisschen so die Augen zu reinigen oder man sagt dann den Rollladen aufzumachen, besser gesagt. Yes. Und dann aber auch ermahnen. Also es gibt auch Momente, du sagst, so Leo, so jetzt einmal ein Talk. Ja, also ich bin nicht sicher, das gibt es glaube ich nicht so viel. Aber schon ab und zu wieder. Ich versuche das mit viel Humor das zu nehmen. Ich habe ja da auch 2 Rollen, weil du bist nicht nur mein Freund, du bist mein Geistlicher und auch mein Arbeitgeber, mein Leiter. Und ich versuche das mit viel Humor und Respekt dir entgegenzubringen. Aber was ein Vorteil ist, oder mein Vorteil ist, dass du sehr gute Ohren hast. Du hörst sehr gut zu, du merkst die kleinen Nuancen und du nimmst das irgendwie ernst, nimmst das mit und bewegst das mit Gott in deinem Herzen. Und das spüre ich. Und dann ist es ja nicht nur so, dass ich dir dann sage, wenn ich finde, du solltest was anderes machen, weil du kommst ja dann auch und sagst, hey Dave, jetzt will ich dir mal was sagen. Gerade letztens, als wir mit dem Motorrad unterwegs waren, hast du mich gecallt und gesagt, weil ich da über eine Person gesprochen habe, gesagt, ja, was ist denn mit dir, dein Part in all dem? Was machst du? Und hast mich da auf eine sehr gute Art herausgefordert, meine Verantwortung wahrzunehmen. Mir fällt die Ermutigung mega einfach von dir anzunehmen, weil ich merke, du hast ein gutes Herz, du meinst das aufrichtig, du versuchst mich nicht klein zu machen, du gönnst mir auch den Erfolg oder was auch ich immer habe. Das ist natürlich eine Grundlage in einer Freundschaft. Man muss sich gegenseitig Dinge gönnen und man ist der größte Fan voneinander, aber man sieht auch die Sichtweise Gottes in deinem Leben und dann natürlich auch Kritik bedeutet, man ist auch Feedback, ja. Man nimmt es an, weil ich möchte auch mein Leben nach vorne katapultieren. Yes. Dann das Dritte ist wichtig, dass man zusammen auch Spaß hat. Ich meine, das ist etwas, was wir definitiv im Leben haben. Zum Beispiel, wir sind uns ganz bewusst auf diesen 2 Motorrädern, weil wir gemerkt haben, wir haben eine gleiche Leidenschaft. Das ist mal Church, das ist mal für die Familie, auch Small Group und dann Motorradfahren. Da geht unsere Seele auf. Und immer, wenn ich so auf Motorradtour gehe, schreibe ich einen Chat, Dave, by the way, dass du einfach das weißt, am Freitag gehe ich Motorrad fahren.
im Falle du auch dabei sein kannst. Und wenn es funktioniert, cool. Wenn nicht, gehe ich alleine und denke immer wieder, Dave wäre jetzt auch dabei. Aber Spaß zu haben ist, finde ich, mega, mega wichtig, dass man Dinge zusammen unternimmt, die eben auch die Freundschaft schweißt. Auf diesen Motorradtouren, da kannst du einander eben extrem gut ermutigen. Ist ein Setting, man ist weg von zu Hause, von der Arbeit. Und da ist auch der beste Ort, um auch ein bisschen Feedback oder Kritik reinzugeben, weil da kann man es auch viel, viel besser in dem Sinn annehmen. Ich finde, Freunde fürs Herzen muss man pflegen, muss man etablieren und sind ganz, ganz wichtig in einer Beziehung. Hallo, mein Thema ist Freunde des Glaubens und du fragst dich jetzt vielleicht, warum ich ausgerechnet hier in der Sauna sitze. Das ist genau der Ort, wo ich mich einmal in der Woche mit meinen Freundinnen des Glaubens treffe und in der Sauna deshalb, weil wir uns früh am Morgen treffen und es der einzige Ort ist in unserer Wohnung, wo ich 2 Türen zu den Schlafzimmern zumachen kann. Freunde des Glaubens sind für mich unendlich wichtig, weil wir haben das gleiche Fundament von der Liebe und der Annahme von Jesus, wir leben von der Vergebung und wir haben das Ziel, Jesus ähnlicher zu werden. Im Prediger 4, Vers 10 und 12 steht Folgendes: Stürzt einer von ihnen, dann hilft der andere ihm wieder auf die Beine. Doch wie schlecht steht es um den, der alleine ist, wenn er hinfällt. Niemand ist da, der ihm wieder aufhilft. Einer kann leicht überwältigt werden, doch 2 sind dem Angriff gewachsen. Man sagt ja auch, ein Seil aus 3 Schnüren reißt nicht so schnell. Und genau das ist meine Motivation, wieso ich Zeit investiere in Freundinnen des Glaubens. Und Freunde des Glaubens haben 3 Dinge, die uns ausmachen. Und das erste ist, wir sind verbindlich. Hey, es muss extrem viel dazwischen kommen, dass wir diesen Termin von dieser halben Stunde in der Woche nicht einhalten. Wir tauschen aus und dann beten wir gemeinsam und das schafft Vertrauen. Weil wenn jeder so verbindlich ist, zeigt mir das, ich bin wichtig und deswegen kann ich mein Herz öffnen. Das ist das eine. Und das zweite ist, Freunde des Glaubens, sie nehmen einander an. Bei diesen Freundinnen fühle ich mich 100%ig angenommen. Ich weiß, im Zweifelsfalle stehen sie auf meiner Seite. Und das sieht folgendermaßen aus. Also wir tauschen aus, einmal in der Woche, manchmal treffen wir uns auch physisch. Und bei so einem physischen Treffen hat eine dieser Freundinnen uns etwas erzählt, wo sie eigentlich die gegenteilige Bestätigung von uns erhofft hat. Aber gerade weil wir einander lieben und gerade weil die Annahme so groß ist, hatten wir den Mut, ihr zu sagen, dass sie leider mit dem, was sie festgestellt hat über sich selber, völlig richtig liegt. Das war jetzt ein bisschen schockierend, aber es ist eigentlich das, was die Annahme nur umso mehr bestätigt. Und das dritte ist, was Freundinnen oder Freunde des Glaubens ausmachen, sie lernen voneinander. Ich bin so dankbar für die Inputs dieser Freundinnen, weil einmal hat die eine ist weiter als ich und einmal ist die andere weiter. Wir können einander sowas von inspirieren und wir haben auch eine Grundlage geschaffen, weil wir schon über Jahre einfach so verbindlich zusammen sind, wo wir einander auch ins Leben reden können und genau dadurch voneinander lernen können. Eine meiner Freundinnen weiß, dass meine Männer zu Hause sehr, sehr heikel sind mit Essen und sie hat den Mut gehabt, zu mir zu sagen, weißt du, du bist auch extrem, aber auf die andere Seite. Und ich konnte so viel genau von dieser Aussage lernen. Und aus diesem Grund sind für mich Freunde des Glaubens extrem wichtig. Yes, Freunde in deinem Umfeld, wo du wohnst, das ist mir persönlich mega wichtig. Der Dave Kuhl, den wir vorher gesehen haben, das ist ein guter Freund von mir. Wir sind schon 3-mal vom Flughafen ins Säuliamt gezogen und dann, also wir ziehen zusammen um und ich habe einen Freund gefunden, der Dani Häuser. Wir sehen ein Bild. Vor 15 Jahren haben wir eine Freundschaft angefangen. Dann bin ich mit meiner Familie nach Herliberg gezogen, dort, wo er wohnt. Und wir hatten da wirklich 10 super Jahre. Wir haben uns fast jeden Tag, immer am Morgen haben wir uns gesehen. Wir waren zusammen in den Ferien. Wir haben eine tiefe Freundschaft gebaut. Ich habe erlebt, was es heißt, einen Freund zu haben, wenn es einem auch mal nicht so gut geht. Und es war so unkompliziert, weil er nahe war. Und dann ist meine Familie gewachsen. Da mussten wir aus Platzgründen an einen noch schöneren Ort ziehen. Und wenn du vom Zürichsee wegziehst, dann gibt es eigentlich nur noch den Thurgau.
Ja, dort hast du Platz. Das ist sehr schön. Und ich bin dann da in den Thurgau gezogen mit meiner Familie. Das ist ja ein Drama eigentlich, wenn du so eine 7-köpfige Familie verpflanzt. Aber wir haben dann das einigermaßen überstanden. Ich habe dann aber gemerkt, wie wichtig das mir dieser Dani war, einen Freund vor Ort zu haben in meinem Dorf. Es wurde mir wirklich zu einem echten Gebetsanliegen. Dann habe ich dafür gebetet, Jesus, schenk mir einen Freund in dieser Stadt Frauenfeld. Und dann ist Lea in diesen Männer reingerannt. Der hat das ICF Biel angefangen vor über 20 Jahren und hat dann andere Sachen gemacht und hat jetzt eine Geschenkboutique, ein Bistro in Frauenfeld. Und Lea ist da in diesen Männer reingelaufen. Männer, was machst denn du hier? Ja, dieser Laden gehört mir und so weiter. Und dann ist sie zu mir gekommen, du, der Männer ist in der Stadt. Ich habe ihn eingeladen, wir haben zusammen diese Hütte gebaut. Er ist handwerklich sehr geschickt und ich mache sehr viel, wo ich Freunde brauche, die handwerklich geschickt sind. Und er hat mir geholfen und der Abend war so gut, die Gespräche waren gut. Ich war am Schluss vom Abend so richtig aufgetankt. Wir haben uns nochmals getroffen, habe ich ihm gesagt, Männer, du bist die Gebetserhörung für mich. Ich habe für einen Freund gebetet. Du bist der Freund. Wollen wir eine Freundschaft anfangen? Er hat gesagt, hey, so cool, ja, let's do it. Mittlerweile haben wir eine Small Group zusammen dort vor Ort. Wir interessieren uns füreinander, wir sind füreinander da, wir helfen einander. Es ist eben cool, wenn du nahe bist, weil es ist so unkompliziert. Ich weiß, in 10 Minuten bin ich bei Männer im Haus und der weiß, er kann jederzeit zu mir kommen. Es ist ein kurzer Weg. Mein Punkt heute Morgen ist, wenn du für einen Freund betest und er steht vor dir, dann hau den Nagel rein. Es ist vielleicht nicht so in unserer Kultur, dass wir dann sagen, hey, willst du mit mir eine Freundschaft anfangen? Aber es ist in meiner Kultur. Und ich habe so gute Erfahrungen gemacht. Gell, Mich, ich sage dir, hey, wir sind Freunde. Wir sprechen das einander zu. Und es ist ein gewisses Risiko, das du eingehst, wenn du einen neuen Freund findest, der dir Gott über den Weg bringt. Und ich habe Männer gesagt, lass uns eine Freundschaft bauen. Dann bist du schon auf dem Punkt. Und ich möchte dich ermutigen, sei mutig, bete für einen Freund und dann hau den Nagel rein und fang eine freundschaftliche Beziehung mit dieser Person an. Das eine ist, wo du wohnst und das andere ist, wo du arbeitest, gell, Michi? Wir sind schon eine geraume Zeit miteinander unterwegs und am Arbeiten. Das ist eine ganz geräumige Zeit schon. Über 20 Jahre. Ich mag mich erinnern, als du mit lockigem Haar aus dem Thurgau nach Zürich kamst, bist du wieder zurückgegangen. Also mir kommt bei unserer Freundschaft immer wieder ein Satz in den Sinn von Philipp Joner, der hat mal gesagt, ein Freund ist der Anwalt deines Potenzials. Also ein Freund sieht in dir Dinge, die du vielleicht selber nicht siehst. Und du bist so ein Freund für mich. Du siehst in mir immer wieder Dinge, die ich selber gar nicht sehe und du setzt dich dafür ein. Also du bist für mich so ein Anwalt meines Potenzials. Und das ist so kostbar für mich, dass ich dich als Freund haben darf, Simon. Ja, okay, wir sprechen das einander zu. Manchmal hast du eine Phase im Leben, bist du ein bisschen verunsichert und dann brauchst du einen Freund, der sagt, hey Moll, das kannst du. Der Schuh ist nicht zu groß, vielleicht ein bisschen, aber da wächst du rein, oder? Ja, genau. Ja, dann, wenn er zu groß ist, spürt man ja das, die anderen auch, aber man spornt einander an. Genau. Und für mich bist du eine Inspiration, also Freunde im Umfeld, die inspirieren einander. Vielleicht gibt es in deinem Umfeld auch so Leute, die dich inspirieren. Für mich ist der Simon Inspiration durch unsere Unterschiedlichkeit. Du bist so ein Künstlertyp, aber ein Künstler, der einfach das Positive sieht und auch ausspricht, der ermutigt, der Fan. Du bist ein Fan von mir, habe ich manchmal das Gefühl. Und das ist so cool. Ich bin fast der größte Fan von dir, wenn man deine Frau noch ausklammert. Ich bin wirklich dein Fan. Ja. Und was mich an unserer Beziehung auch begeistert ist, wir dienen einander. Ich weiß, ich kann den Michi, wenn ich mal einen schlechten Tag einziehe, wir haben ein wichtiges Meeting, dann kann ich den Michi anrufen und sagen, hey, ganz ehrlich, ich bin so neben den Schuhen heute, kannst du ein bisschen ziehen? Und dann vielleicht erwischt es dich auch auf dem falschen Fuß, oft nicht, und wir ergänzen einander, genau. Wir unterstützen einander, wir decken einander den Rücken. Wir sind mit Freude Zugpferde füreinander, gell? Also ich fühle mich nicht zu schade, wenn ich mal unter den Pflug von Simon gespannt werde und deine Tonnen ziehe. Aber ich freue mich dann auch, wenn du meine Tonnen ziehst. Und das ist so wertvoll und kostbar, dass man das hat. Wir haben schon vieles zusammengezogen und gerissen. Das ist so, wirklich. So ja, cool. Extrem. Also ich habe zum Beispiel von Simon immer wieder so
WhatsApp-Nachrichten, wenn ich eine Message gehabt habe, aber auch nach einem Meeting oder einfach ein Treffen, das wir als Familien zusammen haben. Es ist ja auch cool, dass wir Freunde sind, nicht nur wir zwei, sondern als Families. Das klickt einfach cool. Und du hast so oft schon mir einfach im Nachhinein eine Botschaft geschickt per WhatsApp und mich inspiriert, mich ermutigt, einfach positive Worte reingesprochen. Das geht runter wie Honig und es tut so gut, miteinander so unterwegs sein zu können. Das ist eine Kultur, die wir pflegen. Das haben wir wirklich kultiviert. Ich hatte einmal eine Orientierungskrise, das ging es mir wirklich nicht gut. Und dann hast du, Michi, mir einen 5-seitigen, handgeschriebenen Brief geschrieben. Dieser Brief ist ein Grund, weshalb ich heute noch hier bin. Wirklich. Krass. Das hat mich so bewegt, da hat sich einer Zeit genommen und hat all das Gute, das Potenzial, das er in mir sieht, auch der Grund, weshalb es wichtig ist, dass ich hier bin und hier bleibe, hast du da aufgeschrieben. Ich habe den Brief leider nicht mehr, aber im Herzen hat das sehr viel bewegt. Das ist super, ja. Mir kommt der Vers in den Sinn aus der Bibel, wo genau das steht. Denkt nicht an euren eigenen Vorteil. Jeder von euch soll das Wohl des anderen im Auge haben. Aus Philipper 2 ist das. Denk mal über dein Umfeld nach, über die Menschen, die an deinem Arbeitsplatz, an deinem Wohnort sind. Wo kannst du solche Worte reinsehen? Wie kannst du in deinem Umfeld dienen, ermutigen und Menschen das Beste wünschen in deinem Umfeld? Ich denke, das macht so einen mega krassen Unterschied. Michi, ich möchte noch eine Klammer aufmachen. Es ist mir gestern mega aufs Herz gekommen. Vielleicht hörst du uns jetzt zu und du denkst, ja, die können gut reden. Da eben 20 Jahre zusammen in der Kirche und so. Logisch haben die eine gute Beziehung. Aber es ist eben genau der Punkt. Wir sind eingepflanzt in der Kirche. Wir sind hier seit 20 Jahren und bauen die Beziehungen. Und ich hatte einen Mann, einen so coolen Mann bei mir zu Hause vor 2-3 Wochen. Wir haben zusammen gegessen und er hat gesagt, ich komme nicht mehr ins ICF, weil die Predigten sind mir zu oberflächlich. Du, da war ich dann gerade wach. Da warst du wach. Du, da war ich dann gerade wach. Wir haben dann so darüber gesprochen und im Verlauf des Abends ist rausgekommen, dass er Mühe hat, Freundschaften zu bauen, dass er keine Leute hat, die mit ihm unterwegs sind. Und das ist genau der Punkt. Ich habe dann das gesagt, was ich dir und euch heute Morgen sage. Die Kirche ist viel mehr als Predigt und Worship. Kirche ist eben Community. Kirche sind Freundschaften, die du baust hier über eine lange Zeit, auch mal wenn es stürmt. Wenn es stürmt in der Kirche, dann bleiben wir. Wenn es stürmt in meinem Leben, dann weiß ich habe Leute hier in der Kirche, die mich tragen. Wenn ich finanzielle Probleme habe, whatever, Kirche ist viel mehr als Predigt und Worship. Und deshalb, wenn dann einmal eine Predigt dir nicht so passt, das fällt so nicht ins Gewicht für mich, weil ich denke, so what? Ja, hey, Kirche ist so viel mehr und ich möchte dich einfach herausfordern. Pflanz dich ein in die Kirche. Das ist nicht nur bei uns so. Ich könnte jetzt x Beispiele, wenn ich in die Runde schaue. So viele Volunteers haben wir, die sich eingepflanzt haben, auch über 20 Jahre und mehr hier verwurzelt sind und Freundschaften bauen und genau das erleben, was wir erleben. Also pflanz dich ein. Das ist nicht nur für einen exklusiven Kreis wirklich, dass wir sagen können, Kirche ist für uns Family. Das ist wirklich so und du kannst es auch erleben. Pflanz dich ein und lass dich nicht rausspülen, wenn es mal ein bisschen stürmt. Dann bleiben wir und sind füreinander da. Genau. Hey Simon, wir haben jetzt 3 Beziehungstypen angeschaut, Freundschaften. Leo hat von Freunde des Herzens, Susanna Freunde des Glaubens. Wir haben von Freunden in deinem Umfeld gesprochen. Ein kleiner Einschub für mich, aber eine wichtigere Freundschaft ist in meinem Leben, sind Freunde, die historisch zu Freunden wurden und auch geblieben sind. Es gibt diese Sandkastenfreunde, die man vielleicht bereits im Kindergarten kennengelernt hat. Ich habe so einen Teenagerfreund, den treffe ich nicht oft, aber 1-2 Mal im Jahr. Und beim ersten Satz sind wir bereits wieder von Herz zu Herz verbunden, weil das einfach nicht ersetzbar ist, diese vielen Jahre. Pflege auch historische Freundschaften, weil sie kostbar sind, weil es Menschen sind, die in gewissen Momenten viel mehr über dich wissen, als viele andere, die erst seit ein paar Jahren da sind. Und sie haben ihre Stimme für dich schon oft erhoben und werden es auch in Zukunft tun. Also historische Freundschaften sind so eine kleine, aber wichtige Art, Freundschaft zu leben. Eine weitere Art sind Zweckfreundschaften. Zweckfreundschaften, das tönt schon nicht so gut, haben wir da im Meeting gemerkt. Nein, das kannst du ja nicht sagen, Zweck. Sie dienen einem Zweck, einem gemeinsamen Nenner. Aber das ist ganz eine wichtige
Freundschaftsart. Vielleicht kannst du auch sagen, es sind Freundschaften für eine Season. Zum Beispiel, du hast die Kinder in der Schule zusammen und du hilfst einander aus. Oder du bist im Job, die Chemie ist da, du hilfst einander, sie dient der Mission im Moment. Und dann zieht eine Person weg, das kann ja mal vorkommen, oder wechselt den Job und dann merkst du, oh, jetzt irgendwie, ich habe Mühe, diese Beziehung aufrechtzuerhalten, weil der Nenner, der gemeinsame Nenner, die Mission, der Zweck ist nicht mehr da. Und ich möchte uns einfach befreien, zurufen, take it easy. Es ist auch gut, wenn man ab und zu eine Freundschaft dann loslässt. Das ist völlig okay, so eine Zweckfreundschaft dann auch loszulassen. Die war für eine gewisse Season, war mega, mega wichtig für beide Personen. Die darfst du auch wieder loslassen. Das ist ganz natürlich. Genau. Und jetzt noch das Letzte, wo wir noch rein wollen, ist, woran erkennt man schlechte Beziehungen? Ganz ein wichtiger Punkt. Ich habe dir hier ein paar Attribute, die ich dir aufzähle. Zum Beispiel, wenn du ausgenutzt wirst. Du gibst die ganze Zeit, prüf jetzt das mit dem Heiligen Geist, hab deine Beziehungen vor Augen und denkst du, ja, es geht jetzt darum, wo willst du etwas abschneiden oder vielleicht musst du etwas ansprechen. Wenn du nicht unterstützt wirst, du hilfst beim Zügeln, du bist da, du bist erreichbar, aber es kommt nichts zurück. Wenn du hintergangen wirst. Ich habe mal eine Freundschaft beendet, weil mich ein Mann angelogen hat. Und ich habe ihm gesagt, ich beende deine Freundschaft mit dir, nicht weil du deine Frau hintergangen hast, weil du fremdgegangen bist. Nein, weil du mich angelogen hast. Weil ich habe dich vor einem Jahr gefragt, gehst du fremd? Und er hat gesagt, nein. Und der Grund, weshalb dass ich die Freundschaft aufhöre, ist, weil du mich angelogen hast. Ich brauche keine perfekten Freunde. Wir machen alle Fehler, aber ich kann keine Freunde in meinem Leben brauchen, die mich anlügen und mich hintergehen. Wenn du in ständiger Konkurrenz bist, kennst du das? Du willst ein cooles Erlebnis erzählen und die andere Person toppt es die ganze Zeit und erzählt noch etwas Besseres. So schräg, musst du vielleicht mal ansprechen. Oder wenn du unwichtig wirst. Du fängst gut an und dann machst du ab und die Person hat immer was Wichtigeres vor. Da ist es vielleicht auch Zeit, heute Morgen, nachher auch in der Worship-Zeit, zu überlegen, wo ist es dran, eine Beziehung eventuell abzuschneiden oder auch eine Person, einen Freund zu konfrontieren und zu sagen, hey, lass uns mal darüber sprechen. Ja, es ist auch so eine Message heute, wo man sagen kann, ja, die ist nicht tief. Es sind ein paar Beziehungsbeispiele, es sind ein paar Freundschaftsstile. Man kann das easy hören und gegennehmen. Aber ich denke, wenn es wirklich tief gehen darf in einem Leben, dann musst du dem jetzt auch die Erlaubnis geben. Und einfach mal überlegen, wo gibt es Killer, so Killer-Elemente, die Freundschaft in einem Leben beendet haben oder die es dir einfach schwer machen. So Dinge, die dich verletzt haben, wo du merkst, zwischenmenschlich steckt da wie ein Pfeil in deinem Herzen, Verletzungen, Leute, die dich ausgenutzt, enttäuscht haben und du hast es aber noch nie angesprochen. Dann wird die Message plötzlich tief, weil du spürst, der Puls steigt hoch, du müsstest das eigentlich angehen, konfrontieren, weil du dich selber schützen musst. Dann wird die Message tief und da möchte ich dir mit Simon zusammen den Steilpass geben, das anzupacken. Es gibt so Freundschaftskiller. Wenn du wieder Schwung in deine Beziehungen reinbringen möchtest, in deine Freundschaften, dann attackiere diese Freundschaftskiller, geh sie an, lass es nicht zu, dass du ausgenutzt wirst. Du bist kostbar genug in den Augen Gottes, dass du gute Freunde an deiner Seite hast. Es gibt auch diese Freundschaftsbooster, die dir helfen, Freundschaften wieder in Schwung zu bringen. Du hast einige Beispiele gehört, du kannst das sogar in der Sauna machen, online, am Morgen, wenn niemand wach ist, damit das in Schwung kommt. Es gibt so viele Arten, wie man Freundschaften in Schwung bringen kann, mit Töpffahren, mit Zusammenstricken, was auch immer dir Spaß macht, aber tu das, um Freundschaften zu inspirieren und zu beflügeln. Überleg dir, welche Freundschaft heute Morgen möchte ich beflügeln. Wo kann ich wieder neuen Atem reinhauchen? Wo kann ich mich einspannen lassen als Zugpferd im Leben einer anderen Person an meiner Seite? Und wo
ist es vielleicht auch dran, mal zu sagen, hey, sei du bitte an meiner Seite, ich habe eine schwere Last zu tragen. Es geht mir gerade nicht so gut. Es braucht oft auch Mut. Und ein letzter Gedanke, wie du Schwung in Beziehungen bringst, ist im Gebet. Susanna hat davon gesprochen, ich erlebe das auch bei mir. Es gibt ein paar Freunde, die habe ich eigentlich nur online in einem Gebetsmeeting kennengelernt, über ein paar Wochen. Alle 2 Wochen beten wir gemeinsam. Und das sind plötzlich Freunde, das sind Leute, die so wichtig geworden sind. Gebet ist ein Schlüssel, um Freundschaften zu prägen, weil du im Gebet wirklich hörst, was die andere Person beschäftigt. Also sei treu, beginne vielleicht klein, aber bleib treu, einander im Gebet zu tragen. Und du merkst, wenn wir von Beziehungen sprechen, von Freundschaften, dann merkt man plötzlich, da gibt es Dinge zwischenmenschlich, die sind schwierig geworden. Geh die an. Und dann braucht es ein vielleicht neues Fundament, dass du mit neuen Augen dich selber siehst, dass Gott heilt, dass Gott Dinge rauszieht und Neues hervorwachsen lässt. Wir möchten die Message beenden, indem du jetzt einfach Zeit für dich hast. Du siehst eingeblendet diese 3 Möglichkeiten, wie du Schwung in die Freundschaft bringen kannst. Und nimm es als Steilpass heute, diese Message tief werden zu lassen, praktisch werden zu lassen für dich persönlich. In diesen nächsten Momenten bleib einfach sitzen, auch zu Hause, unterwegs, nimm einen Moment, wo du einfach diese Fragen bewegst. Welche Menschen sind in deinem Leben, die du näher nehmen kannst? Welche Menschen solltest du vielleicht etwas weiter nach außen setzen, damit du neuen Schwung in deinen Freundschaften hast? Und wir beten nachher gemeinsam. Lass uns zusammen aufstehen, zusammen beten. Ich habe auf dem Herzen zu beten. Der ein oder andere hat die Lüge in seinem Leben, niemand will mein Freund sein. Wer will schon mein Freund sein? Und ich möchte dir sagen, wenn du ein Freund selber bist, dann wirst du auch einen Freund bekommen. Und ich spreche dir einfach zu, dass du ein guter Freund bist und dass du ein guter Freund sein kannst, dass du Freunde bekommst und dass diese Lüge Kraft verliert, dass niemand dein Freund sein will. Du kannst jetzt diese Lüge einfach ablegen. Du bist liebenswert und es gibt Menschen, die mit dir eine Freundschaft bauen wollen. Sei mutig, geh auf die Person zu. Willst du mein Freund sein? Ich spreche dir den Mut zu. Ich glaube auch heute Morgen sind Leute hier oder schauen zu online, die sich im Rückzug verkrochen haben und du bist gar nicht mehr fähig, auf Leute zuzugehen. Und ich rufe dich heute Morgen raus aus diesem Rückzug, aus dieser Einsamkeit, indem du ganz persönlich selber diesen Rückzug auch Jesus ans Kreuz geben kannst. Die Einsamkeit. Dass du sagen darfst, Jesus, ich bin einsam, ich habe mich zurückgezogen und ich beende das heute. Heil du das in mir. Und Jesus wird dir Mut schenken, dich befähigen, dir Möglichkeiten geben, an die Seite von Freunden zu kommen. Und ich segne dich, dass du eine Person sein darfst, die wirklich zum Zugpferd werden darf von anderen Menschen auf die richtige Art. Dass Gott dich segnet, dass du richtige Dinge tun kannst, die einen Boost bringen, Schwung bringen in Freundschaften hinein. Ich segne dich damit, mit dieser Gunst einfach ein Segen sein zu dürfen und Segen
ernten zu dürfen im Namen Jesus heute Morgen. Amen. Amen. Ich hoffe, dass die Predigt zu dir gesprochen hat und du mega viel mitnehmen kannst für deinen Alltag, damit wir am Herzen von Jesus jeden Tag einfach so nahe sind und mega viele coole Dinge mit Jesus erleben werden. Wir möchten gerne mit dir in Kontakt treten und sagst, hey, ich habe Fragen, ich habe Anliegen, ich möchte mich gerne bei euch irgendwo integrieren, dann melde dich einfach bei uns, weil ich glaube, effektiv im Leben mit Jesus ist es so cool, gemeinsam unterwegs zu sein. Ja, unsere Leidenschaft ist es, dass wir Menschen positiv aufblühen sehen durch die Kraft von Jesus Christus und sehen, wie sie auch ihr Umfeld verändern. Und wir laden dich von Herzen ein, Teil von dieser Vision zu sein. Wir haben Hunderte von Mitarbeitern, Menschen, die unsere Kirche unterstützen mit Gaben, Fähigkeiten und auch mit unseren Finanzen. Und ich danke dir von ganzem Herzen, wenn du ein Teil von dieser Vision bist, auch mit deinen Finanzen. Ja, abonniere doch unseren Kanal, damit du immer den neuesten Content bekommst und informiert bist, was Gott alles macht durch unsere Church. Und es würde uns mega, mega freuen. Also bis zum nächsten Mal. Gott bless you und ciao zusammen.